Ha, grüß eich. So, ein brutaler Typ. Oder ich muss eich schon was zeigen, weil ich find das überragend. Man sollt ja im Moment durch die ganzen Viren und so weiter nix anglangen möglichst, gell, immer sauber Händ waschen. Und je weniger man anglangt, umso weniger kann passieren. Und was glangt man am öftersten an? Richtig, das Bierglasl. Also, ich hab jetzt was ausprobiert, dass man eine schöne frische Halbe trinken kann, ohne dass man das Glasl da glangt. Ich hoff, es funktioniert. Ich kann's nicht sagen, ob's funktioniert. Ich bin ja Anfänger. Ich probier's jetzt einfach mal. Ah, gut. Ehrlich gut. Und nix anglangt. Total keimfreie Halbe Bier. Also, lasst eich eure Halbe schmecken, macht es genauso, dann fehlt nix. Servus.